Oh Plasterbaum. Irgendwie fehlt mir was zum Staunen. Also es fehlt eine Spitze, oder? Und jetzt habe ich auf ganz YouTube, auf ganz Instagram und halb TikTok, in meiner Bubble zumindest, diese Schleife gesehen. Und ich wollte sie jetzt nachmachen und ich hatte so Samtband und ich dachte, let's go, Girl. Ich hab's Bastelgehen und das, was kann schon schief gehen, gehen. Ich erspare euch jetzt, wie ich das von den Fingern da wieder runtergepuppelt habe, nachdem ich 3 mal bis 3 gezählt habe. Herzlichen Glückwunsch, Annemarie. Dann habe ich das noch zurechtgezuppelt und ich weiß nicht so richtig, ob es jetzt ein Fail ist oder ich es gut finde. Irgendwie ist es ja auch süß. Es ist auf jeden Fall eine Spitze. Und man kann staunen.